Servus Leute, ich bin Sascha, willkommen zum neuen YouTube-Video. Heute geht es um den Evo und zwar läuft er nicht. Und was macht man, wenn der Evo nicht läuft? Genau, man baut ein offenes Blow-Off-Ventil ein. Viel Spaß mit dem Video. Also wie gesagt, der Evo läuft gerade nicht. Ich glaube, es liegt am Anlass, aber ich kann es euch gleich mal zeigen. Der läuft auf jeden Fall gar nicht an und es macht unschöne Geräusche, aber ich habe das ja nicht gelernt, ich bin kein Kfzler, von dem her wird da jetzt nachgeguckt und dann dachte ich mir, im gleichen Zuge bauen wir doch einfach direkt das Blow-Off-Ventil um. Und zwar haben wir jetzt hier von HKS Super SQV, IV ist 4, oder? IV, das müsste 4 sein, ja. Römische Zahlen, ja. Läuft auf jeden Fall sehr gut. Zeige ich euch gleich mal, aber wir besprechen auch noch mal kurz, warum wir überhaupt auf ein offenes Blow-Off-Ventil umbauen. Im Endeffekt bringt es nämlich für uns jetzt gar nichts, weil der hat schon ein Blow-Off-Ventil drin. Allerdings ist es rezirkulierend. Aber jetzt müssen wir erstmal kurz drüber sprechen, was ist denn da der Unterschied und wofür brauchen wir das eigentlich. Also so sieht es auf jeden Fall aus von HKS. Zeig mal ganz kurz. Allein schon wegen der Optik sollte man es einbauen. Richtig geil. Auf jeden Fall ist es über Unterdruck gesteuert, also nicht elektronisch. Oldschool Unterdruckleitung dran. Normalerweise bei den Autos habt ihr ja geschlossene Blow-Off-Ventile, sprich die Luft wird rezirkuliert in den Ansaugtrakt wieder rein. Aber bevor ihr da jetzt nicht mehr durchblickt, erkläre ich euch einmal ganz kurz, wie das überhaupt funktioniert. Und zwar brauchen wir ein Blow-Off-Ventil bei Turbomotoren. Bei Turbomotoren wird ja Ladedruck erzeugt, sprich der Turbolader baut Druck auf, Ladedruck, der dann in den Brennraum geht. So, wenn wir jetzt Gas geben, wird Ladedruck erzeugt und der Turbolader produziert Ladedruck. Wir haben Turbolader, dann kommt das Blow-Off-Ventil, dann kommt die Drosselklappe, Ansaugbrücke und der Brennraum. Das ist einmal in der Reihenfolge gehabt. Turbolader produziert Ladedruck, okay, geht vor die Drosselklappe, funktioniert alles, Drosselklappe offen, wenn ihr Gas gebt, geht in die Ansaugbrücke in den Brennraum und der ganze Prozess läuft. Wenn ihr jetzt aber vom Gas runter geht, schließt die Drosselklappe, die Abgase gehen aber noch weiter, der Turbolader wird weiter angetrieben, der spult weiter, die Drosselklappe ist zu und es wird praktisch Ladedruck gegen die Wand geschoben. Sprich, da entsteht ein Überdruck oder der Druck ist halt gestaut in dem ganzen Thema. Wenn ihr jetzt kein Blow-Off-Ventil verbaut hättet, wie bei manchen alten Fahrzeugen, die Anfänge von den Turbolader und, muss der Druck wieder zurück über das Verdichterrad vom Turbolader abgebaut werden. Nicht gut für den Turbolader, da kommt es dann auch früher mal zu Lagerschäden und. Hört sich zwar geil an, kann ich gerne mal was einblenden. Also ohne Blow-Off-Ventil fahren hört sich am allergeilsten an. Aber halt nicht gut für den Turbo und nicht gut für die Lebensdauer. So, jetzt gibt es aber die Blow-Off-Ventile. Die machen jetzt Folgendes. Du gehst vom Gas, Drosselklappe schließt, Turbolader produziert Ladedruck, dann herrscht ja in der Ansaugbrücke, die hinter der Drosselklappe sitzt, ein Unterdruck. Dadurch, dass die Luft rausgezogen wird durch die Kolbenbewegung, zieht die praktisch Luft raus aus der Ansaugbrücke, die Drosselklappe ist allerdings zu, entsteht ein Unterdruck. Da ist eine Leitung bis hier zum Blow-Off-Ventil, hier, und die zieht dann praktisch hier einen Kolben auf. Und dieser Kolben entlässt dann die Luft zwischen Drosselklappe und Turbolader, diese überschüssige Luft ab. Und dann kommt dieses geile Geräusch, was wir alle haben wollen. Zeige ich euch auch, natürlich, spätestens nachher. So, das wäre jetzt ein offenes Blow-Off-Ventil. Ist natürlich geil, das Geräusch geht vollkommen raus und man hört es richtig gut und mitten halt in die Atmosphäre rein. Bei geschlossenen Systemen, die Luft, die dann abgebaut wird, praktisch aus dem Blow-Off-Ventil entlassen wird, wieder vor den Ansaugtrakt, vor den Turbolader, vor den Verdichter geleitet. Wollen wir aber nicht, wir wollen das geile Geräusch haben und lieber so. So hört sich's geil an, schadet dem Turbolader nicht und somit für den Evo jetzt mal die beste Lösung. Ist ein HKS Blow-Off-Ventil, da müsst ihr auf jeden Fall aufpassen, weil ich habe mitbekommen, da werden ziemlich viel Replika-Shit verkauft. Das heißt, wenn ihr irgendwo was Günstiges findet, vorsichtig sein, lieber bei irgendeinem Japan-Händler oder kaufen oder direkt bei HKS. Die kosten ungefähr 350 € so ein Ding, so ein Dreh. Das hauen wir da auf jeden Fall jetzt rein und dann zeige ich euch, wie sich das anhört. Das Problem ist jetzt natürlich, der Evo läuft nicht. Das heißt, Vorheraufnahme zeige ich euch wieder diese ganz uralte, aber mit schon Ansaugung drin. Das heißt, dass ihr da einen guten Vergleich hört, was ist Ansaugung und was ist Blow-Off-Ventil. Und ich würde sagen, das hört sich bestimmt richtig geil an und
probieren wir noch einmal zu starten, damit ihr einmal seht, wie eklig es sich anhört, wenn er überhaupt einen Ton macht, weil manchmal hängt er komplett. Und ja, dann sehen wir uns eigentlich auch gleich schon wieder, wenn es drin ist. Das hat ein bisschen lange gedauert, ihr seht, Sommer ist nicht mehr, aber das lag nicht an denen, die das Ding eingebaut haben, beziehungsweise zum Teil schon, aber ist egal, das Blow-Ventil ist auf jeden Fall drin. Ich zeige es euch gerade mal ganz kurz. Komm mal gerne näher. Also, hier ist jetzt das Blow-Ventil drin, sitzt dort hinten in der Ecke, ihr seht. Wunderschön. Was ihr beachten müsst, wenn ihr das Blow-Ventil einbauen lasst oder es selber einbaut, ihr habt ja original auch ein Schubumluftventil drin. Und das Schubumluftventil, das sitzt normalerweise hier vorne, also an einer anderen Stelle. Das heißt, ich sage jetzt keine Namen, welche Werkstatt es war, aber die haben ja das Blow-Ventil eingebaut. Das Originale war immer noch drin, das heißt, ich hatte 2 Blow-Ventile. Das heißt, da kamen gar keine Geräusche raus. Das hat also gar nichts gebracht. Aber das haben wir dann sofort gemerkt, nachdem ich das erste Mal Probe gefahren bin, habe ich gesagt, Jungs, hier muss noch das Originale drin sein, weil da hat einfach gar nichts hat Druck abgelassen. Es war alles immer noch integriertes System. Jetzt ist es aber richtig. Ich würde sagen, ich zeige euch das jetzt einmal im Stand. Ich glaube, da hört man noch nicht ganz so viel. Und danach machen wir mal so noch ein paar Aufnahmen. Und ich sage euch eins, es ist wirklich geisteskrank geil. Nur zu empfehlen. Habt ihr das gerade gehört, dass der fast ausgegangen wäre? No, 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 oh shit! Der weiß jetzt nicht mehr ganz so genau mit der Luftmenge Bescheid, so wie das sonst so ist. Deswegen offenes Blow-Ventil ohne Software. Oder beziehungsweise es hat das mit dem Luftmassenmesser zu tun, aber egal. Kann auf jeden Fall sein, dass er im Leerlauf ein bisschen unruhig läuft. Ist aber, um ehrlich zu sein, bisher überhaupt kein Problem gewesen bei dem jetzt hier. Läuft ohne Probleme, auch wenn es vielleicht manchmal ein bisschen nicht ganz so glatt ist. Ich würde sagen, ihr kriegt jetzt ein paar Fahraufnahmen. Ich fahre kurz hier vor, drehe dann einmal um und dann seht ihr dann mal kurz was. Du darfst mitfahren. Das ist so geisteskrank geil. Ich hoffe, man hört es. Ich mache mal bei euch noch ein bisschen Fenster auf. Man merkt halt richtig, wie nicht vorhersehbar das Geräusch ist. Wenn ihr diese Software-Autos von heutzutage, da wisst ihr genau, ihr geht so viel vom Gas runter und es macht pop, pop, pop. Jetzt reden wir vom Schubknall. Aber hier ist so wirklich jedes Mal, wenn du vom Blow-Ventil runter gehst, das Geräusch ist anders. Du kannst es zwar so ein bisschen kontrollieren, klar, wie schnell die Luft abgebaut wird, aber es ist trotzdem immer anders. Und das ist einfach geil. Ich stehe hier wie bestellt und nicht abgeholt.
Also Leute, ihr habt alles gesehen. Ihr habt Fahraufnahmen gesehen, von innen, von außen. Habt im Stand mal gehört. Habt gesehen, wie es verbaut ist. Was das bringt, das ganze Thema mit dem Blow-Off-Ventil oder auch nicht. Aber ich muss sagen, für mich emotional bringt es richtig, richtig viel. Und wisst ihr, was das Allerbeste ist? Ich habe sogar mitbekommen, in Kombination mit einem Oil-Catch-Can kriegt man es sogar eingetragen zum Teil. Aber da bin ich dran an dem ganzen Thema. Ansonsten würde ich sagen, schreibt gerne mal in die Kommentare, was wir als nächstes umbauen sollen. Beim Evo ist noch einiges zu tun. Ich meine, der sieht ja auch komplett original noch aus von außen. So ein paar Kleinigkeiten haben wir gemacht, aber da kommt mit Sicherheit noch einiges. Schreibt es mal unten rein und ansonsten würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Haut rein, bis dann. Ciao.